Roth, bist du da? Ich bin unterwegs zum Palast. Wenn Sam recht hat, werden die anderen auch dort festgehalten. Ich komme zu dir. Und wir gehen zusammen rein. Im Palast. Ich dät mal sagen, ich muss die alle retten, oder? Die ganzen Pfeifen. Bergabhang. Gerade als ich dachte, es könnte nicht mehr schlimmer werden. Was waren das für Dinger in dem Kloster? Sie waren gekleidet wie die Sturmwache und ihre Geräusche waren fast unmenschlich. Die Munitionskapazität. Scheiße. Hör dir mal selber zu, Lara. Mehr Munition. Du klingst wie Dad. Die Muni brauch ich. Es ist, als wären sie Überreste einer untergegangenen Zivilisation. Okay, jetzt klinge ich wirklich wie Dad. Ich weiß nur, dass sie diese Männer getötet haben. Und sie würden sicher nicht zögern, mich auch zu töten. Aber daran darf ich jetzt nicht denken. Sam ist in Schwierigkeiten und ich muss sie zurückholen. Polierter Auswerfer. Sie verlässt sich auf mich. Poliert und abserviert. So, da kann ich mit dem Pfeil um. Oder in die Richtung. Der is auch da um. Aber da können wir, warte mal. Das geht. Jetzt mein Bergungsgut. Nein, Gott, verdammt, Spuren. Ein bissel Feuer brauchen wir. Das zweite Teil. Da drüben ist noch der Konfuzius. Den zünd ich auch noch. Also da oben ist es ja schlecht, oder? Würd ich sagen. Ich mein, die geht nicht gut aus. Wenn du betrunken zur Zeremonie kommst. Wer betrunken? Betrunken und besoffen. Ich habe gehört, sie hätten ein paar Frauen aufgegriffen. Ja, eine sollte einen Test machen. Vielleicht ist sie die eine. Dann kämen wir endlich hier weg. Bleib locker, es ist doch immer dasselbe. Ein armes Mädchen verbrennt und es geht weiter wie vorher. Mann, ich hab diese Insel so satt. Ich will einfach nur weg. Das wollen wir alle, Bruder. Aber es wird nicht passieren. Die Stürme lassen uns niemals weg. Aber wenn... Nichts wenn. Wenn du von hier weg willst, spring von der Klippe. Einen anderen Weg gibt's nicht. Und jetzt lass mich in Ruhe die Flasche leeren. Sie streiten. Hoppala. Was? Die Damen, die wor nix. Ich hab dazugelernt. Schön langsam. Stimmt der Weg? Muss stimmen. Er liegt unterm Tisch, gell? Er hat sich do eingesuffen. Von der dritten Bunde, der ist direkt gesprungen. Und Geocaches. Selbstverständlich. Oh Gott, das war knapp. Bist du da? Ich bin da, Sam. Alles okay? Was wollen die von mir, Lara? Ein Feuerritual? Das ist so krank. Hör zu, ich komme und hol dich. Ich werde dich da rausholen. Bitte, bitte hilf mir, Lara. Ich versprech's dir. Ich versprech's dir, Sam. Hey, sie hat dein Funkgerät! Sam? Sam? Hilfe! Lasst sie in Ruhe, ihr verdammten Schweine! Lasst sie sofort in Ruhe! Miss Croft, nicht verzweifeln. Die kriegen wir schon, die Buam. Pass auf, was soll das sein? Ist das ein Glockerl? Hätt ich fast gemeint, da liegt e Bombe drin. Was zum Teufel war das? Ich weiß nicht. Wow, Volltreffer! Der Tank ist voll! Lass ihn nicht auslaufen, Mann, das Zeug ist Gold wert! Verdammt, wir müssen Frau Rhein finden. Ja, warte, ich bin hier. Hey, Bruder, brennst du? Ah, er hat sich die Finger verbrennt. Teil von der Schrotflinte. Ich weiß nicht, ich find die gezielt oder zufällig. Moment, du mal schauen. Wo der Fehler, Bruder? Der wollte unbedingt wissen, gell? Den krieg ich. Oh Gott. So, da haben wir jetzt. Aufstemmen. Warum? Was ist denn dann? Außer das Kullern. Oh, Muni, geh doch. Bring was. Bei der Flinte 25. MG is lar. Bogen bei 30. Geht schon. Aber der Weg stimmt ja noch. Außenrum geht nicht. Ich muss rüber. Warum, gibt's ein Problem? Ja gut, gibt's uns. Aber bumm, so geht ein bissel schneller. Verwicklung. Und die Propeller. Verstehe. Die Jurassic Park Nummer. Der geht aa nicht hin. Kann ich noch warten? Ja, super, schön. So, da bin ich gleich im erstbesten Baum hängen geblieben. Alter, der war Schrott. Das war's nicht nochmal. Aber der Baum wohl so Gefahr. Hilfe! Hilfe! Lara, denk dir nix. Der Rambo kennt das. Hey, ich sag dir eins, ich bin ein Wrack. Hinten vorn geh.